Ja, meine sehr verehrten Damen und Herren. Geht da was? Ob da was geht, hab ich gefragt. Wann is denn YouTube wieder einmal so weit? YouTube, hallo! Oh, auf Twitch geht was, schau. Auf YouTube geht wieder nix. Warum geht auf YouTube nix? Versteh ich nicht. Hallo? Versteh ich nicht. Jetzt geht was! Da schau hin! Habe! Ich bin's, Birger! An einem zauberhaften Samstag. Und ich les schon eine ganze Zeit lang mit. Und das wird halt richtig gut. Das sag da ich. So, jetzt schauen wir erst mal, jetzt warten wir erst einmal, bis die Leute einerschwappt. Das ist einmal das Allerwichtigste. Das Allerwichtigste. Bevor dann die Realität kickt, Kinder. So, kriegst mir erst mal einen Haufen, ich weiß, dass es ist. Habe die Ehre an den Gerstl Sepp, an den Mike, an den Sepp-Spieler, an den Flix, an die Steffi und nochmal an den Flix, einfach weil er zweimal geschrieben hat. An den Benny, an den Don Police, an den Devil Drive, an den Biermann, an den Ready Flow, an den André, an den Herrn Kaufmann, an den Herrn Flieger, an die Fluffy Cat, an den Metzinator, an den Nickelnator, ans Eiskerl, an den Amorsch, an den Handkerchief, an den Flix nochmal, einfach weil er drittes Mal geschrieben hat, weil es einfach wurscht ist. Schicks, nächsten Schluss. Ich möcht heut keine Donations sehen, ich verdien mit dem Stream heut so viel Geld, dass es gelangt bis nächstes Jahr. Okay? So, das ist das Allerwichtigste. Schluss mit Donations auf der Stelle, merci dir. So, kriegst mir da noch mal eine, der Baron, den Hansi, den King Frog, den Herrn Bayer, den Herrn Julian, den Herrn Ingel, den Herrn Potato, den McShubi McFly, den Baujahr 69, den Zirn, nice. An den Zirchtobi, an den Bier, nein, Schluss. Bratenfett, Sepp, nein, brauch ich heut nicht. Braucht's heute nicht. Shadow Legends Werbung, Kämmer. Sicher. Witzig, witzig. Ihr glaubt alle, das ist ein Witz. Und das wusste ich. Und ich hab mir gedacht, heut ist der perfekte Tag. Heut ist der perfekte Tag, um euch diesen Scheißdreck zu verkaufen. Ihr werdet euch, warten wir mal, bis die Leute da sind. Wie immer, bis um 10 nach. Und dann schauen wir mal da hinein. Ich sag's euch, wie's ist. Lenny Boy, merci für den Resub. Schluss jetzt. Holy shit, 19 Monate, wo ist die Zeit? Das weiß ich nicht. Das weiß ich nicht. Da war ich gehört. Merci dir. Schluss. So, ich muss jetzt so scrollen, sonst kann ich nichts mehr lesen. So, da haben wir. Also, Kinder, Folgendes. Ich hab euch schon gelesen. Der hat sich nicht an. Ja, der 1. April, der 1. April, ja, der ist halt. Und es war, wie soll ich sagen? Es gibt keinen perfekteren Zeitpunkt, so zum tun, als dass wir das halt spielen. Und ihr meint natürlich alle, wir spielen es nicht. Das ist ja klar. Und ja, ich hab mich kaufen lassen. Warum nicht? Ich war Volldepp, wenn ich's nicht tue. Den Betrag, ich darf ihn leider Gottes nicht nennen. Ich muss bloß 100 von euch Idioten dazu bringen, dass ihr euch registriert. Darum geht jetzt, ja, aber erst zeig ich euch das Spiel. Denn wir haben uns schon oft gedacht, das wahrscheinlich, und so schlecht war's dann gar nicht. Darum werden wir uns das heute auch mal anschauen. Ja, ich hab das erste Tutorial hab ich schon durch. Ist nicht so tragisch, das ist nicht so tragisch, ich sag das, wie's ist. Es gibt Höhen und Tiefen, wir werden es uns aber genau anschauen. Aber jetzt müssen wir erst mal warten. Anschließend noch Resi 4, wäre geschmeidig. Nix Resi 4 heut. Ist das ein Inner Season April's Fool's Joke? Es ist ein April's Fool's Joke mit einem Twist, mit dem hier drin keiner gerechnet hat. So schaut's aus. Kasi! Ich brauch die Mitgliedschaft heut nicht! Ich sag bloß fünfstellig, Alter! Für 2 Stunden Computerspielen! Kasi, merci dir. Welcome to the squad. Kreditkarten-DLC, das ist noch das Nächste. Es gibt gar nicht so viel zum Kaufen in dem Spiel. Das ist eigentlich schon interessant. Schon interessant. Werde ich euch alles zeigen. Dass du dich nicht selber auslachst. Siehst du mich lachen? Ich versteh die Frage nicht. Ich mein, und Open End Stream, nein, es wird, also ich hab ziemlich genaue Anforderungen. Ich werde euch zweimal einen Trailer zeigen und ungefähr 2 Stunden Gameplay, dann hab ich meinen Soll erfüllt und dann passt es. Da, Ed von Schleck, 100 von uns Idioten. Ja, oder 120, war mir noch lieber. Können wir das regeln? Aber erst zeig ich euch das Spiel. Ja, ich hab genaueste Anweisungen und das ist natürlich nix. Jetzt wird der Birger richtiger YouTuber, ja sicher, Alter. Weil irgendwann muss man hergehen und muss einfach mal sagen, fick dich. Und dann natürlich am 1. April keine alte Nudel damit rechnet. Besseren Zeitpunkt gibt's nicht. Besseren Zeitpunkt gibt's nicht. Ich hab dieses Angebot dreimal abgelehnt und dreimal ist es erhöht worden. Beim vierten Mal hab ich mir jetzt gedacht, weißt du was? Können wir das so und so machen am 1. April, blabldi blubeldi, sagen die, ja, okay. Gibt's einen Bonus, wenn wir uns alle registrieren? Ja, sicher. Das sind die Dinge, die darf ich euch sagen. Registriert euch. Link kommt danach. Der Einzige, der verarscht wird, ist der Publisher. Ich weiß nicht mal, wer der Publisher ist. Warte mal. Kann mir den Namen nicht merken. Plarium Play. Keine Ahnung, nie gehört, ist mir wurscht. Das merk ich mir dann, wenn der Kontoauszug da ist. So, wie schauen wir aus? Gut, dass ich dir net zutrau. Da werden halt einige eines Besseren belehrt, fürchte ich. Birger, jetzt zeig noch mehr Haut, dann hagelt's auch noch ein paar sexy Donations. Da hab ich schon weniger tun müssen dafür. Zum Beispiel heit. Hab selber schon mal gespielt. Oh, Bazi. Und was sagst? Ehrliche Meinung, was sagst? Ich hab noch net, ich sag das, was ist, ich hab ungefähr 10 Minuten Playtime. 10 Minuten ungefähr. Mehr, bloß einmal zum Schauen, wie's ungefähr hierhaut und dann, ich werd euch jetzt da sauber einführen. Anal einführen. Und wann kommt dann Genshin Impact? Das gefällt mir net. Das gefällt mir net. Außerdem hab ich da auch noch keine Angebote gekriegt, die ich net ausschlagen kann. Er hat seine Seele verkauft, die holt sich die Lilith. Birger spielt Raid. Lebe ich in der Simulation? Nein. Schmutz, Pay to Win, auch wenn's noch kein PvP gibt. Es gibt, ich hab sogar so lustige Aufzähllisten gekriegt, was ich euch alles verzählen muss. Da ist unter anderem der Punkt PvP dabei. Und es gibt kein PvP, sagst du. Glaub ich net. Nickelnator schreibt, Haut zeigen, Haare öffnen, bringt die Kohlen. Ja, und nacktes Bein. Gibt's dann zumindest 50.000 Caps mehr. Das ist da jetzt 50.000 Caps mehr geben, versteh ich net. Was zur Hölle? Herr Birger, bitte um Erklärung. Ich weiß, es ist 1. April, aber ist das jetzt ein Witz oder ernst? Es ist immer noch ernst. Ich wollt eigentlich bloß auf den Twist in den Köpfen der Leute, die schon seit über einer Stunde da herimsitzen, ja, April und so weiter. Wie kommst du auf Raid? Ich hab das mittlerweile, wie gesagt, das vierte Angebot gekriegt, ich hab's dreimal abgelehnt und zum vierten Mal haben sie es jetzt halt erhöht. Und jetzt bin ich hergegangen und hab gesagt, können wir das so und so im 1. April verpackeln? Und ich gesagt, ja, gut, dann machen wir's. Jeder hat irgendwann seinen Preis und wenn er hoch genug ist, wenn er irgendwann hoch genug ist, da jeder von euch eiknicken. A Ruhe ist. Da wird mir jetzt schon keiner den Kopf abreißen, wenn wir das einmal machen. Ein einziges Mal. Mehr muss ich ja nicht tun. Es kommen dann nicht in Zukunft 28 Trailer in die Streams und sonst irgendwas, machen wir das nur heute. Es dauert ungefähr, wir brauchen ungefähr bis 4, halb 5. Ist das akzeptabel? Gestern hab ich euch noch gefragt, was für ein Tag das euch lieber ist zum Streamen am Wochenende. Freitag und Samstag, da hat Freitag leicht die Nase vorn und ansonsten ist die anderen alle wurscht. Über die Hälfte sagt, es ist mir wurscht, Freitag und Samstag. Timmy Boy, Schluss! Keine Donations heit. Registriert euch lieber. Servus, bin auch da. Grüße von mir daheim. Grüße an dich, Grüße an dich. Hey, ba! Servus, bin auch da. Geldgeiler Wichser. Sag ich dir, was ist. Heit wird aus geldgeiler Wichser Ironie wird pure Ernst. Alter, was scheppert denn da so? Da wo er hingehört. Mir jetzt wieder ein Resub. Schnurzelpurzelchen, Flachwitz des Tages. Was heißt schwanger auf Arabisch? Ahmed, lach net, ich kriech mei Tach net. Leck, den hab ich in der ersten Klasse schon gehört, glaub ich. Du lieber dein Affiliate-Code her. Der kimmt, wenn ich euch das Spiel teilweise gezeigt hab. Ansonsten gibst du einfach bei Google Raid Shadow Legends ein. Du musst dich nicht mehr recht viel registrieren. Du gibst einfach deine E-Mail und dein Passwort ein und einen Username, mehr wollen die nicht. Und wenn du dann in-game bist, zeig ich dir dann, wo du dein Creator-Code eingibst, wo dann registriert wird, dass ihr von mir kommt und dann hab ich da was davon. Ist das okay? Ja, ihr müsst nichts machen. Vielleicht ein bissel dahinspähen, das weiß ich nicht. It is what it is, Kinder. It is what it is. Wenn ich euch den Betrag nenne, ich sag bloß fünfstellig, Alter. Wenn ich euch den Betrag nenne, da jeder da herin das Gleiche tun, okay? Jeder. Braucht mir keiner irgendwas anderes verzählen. Keiner. Ehrlich, ab in den Chat. Es ist ein niedriger fünfstelliger Betrag, okay? Wir haben ja nicht kurz vor 100K, okay? Wichtig ist, was? Ich hab mich schon für weniger verhurt. Ja, sechst es! Der Dampfler ist ehrlich. Was ist mit dem Rest? Ich jetzt da schon hin. Also scheiß dich nicht an. Jeder ist käuflich, ich jetzt auch, sechst es, fünfstellig langt schon für ein bissel Spielen. Da, hey, für 2 Stunden Spielen. Und das Allergeilste ist ja, sonst hätte ich mich auch nicht drauf einlassen, ich darf das Spiel absagen, wenn's scheiße ist. Ich darf sagen, was ich will. Ich muss bloß euch dazu bringen, dass ihr euch registriert. Das ist alles. Flip Frankie! Ein geschenkten Gaul schaut mir ins Maul, ja sicher, Alter. Easy money, was soll ich machen? Steiner Anderl, merci. Schluss jetzt mit fucking Donations, Alter. Ich möcht jetzt keine Donations mehr sehen. Schluss. Aus. Fucking Amen. Ich sag's nochmal, mit diesem Stream verdiene ich so viel wie in den letzten 5 Jahren miteinander. Ich sag's euch einfach, wie es ist. Schluss jetzt, alle! Ich darf's für einen 20 machen, sag ich so, wie's ist, bin ich schon Schlimmeres für weniger gemacht. Ja, sechst es. Muss ja nicht heißen, muss ja nicht heißen. Sag ich dir, wie's ist. Sag ich dir, wie's ist. Geld regiert die Welt, richtig. Ja? Außerdem haben sie grad beschlossen, dass ich meine Heizung austauschen muss, offensichtlich. Ich bin jung und brauche das Geld. Fertig, aus, Amen. So, wie spät is es jetzt? Es is 10 nach 2. Also, Folgende, Alerts jetzt erst mal aus. Ton aus, Alerts aus. Merci für die Donations und Resubs, die braucht's heute nicht. Eher zuhören, okay? So, meine heutige Aufgabe ist es, euch ein Spiel zu verkaufen, das eine unfassbare schlechte Reputation hat. Aber, und ich sag's dir ganz ehrlich, wie es ist, jetzt, na, hoppala, falscher Knopf. Wo ist denn jetzt das scheiß Start, das verdammte Spiel? Das Erste, was mich schon nervt, ist, es gibt einen scheiß Launcher. Da krieg ich schon wieder das Kotzen, wenn ich für diesen Launcher. Es geht mittlerweile ja auch am PC. Das ist eine super Sache. Und für die Leute, die immer noch meinen, das ist ein Kass. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Warum sehen Sie nichts? Timmy Boy! Schluss jetzt! Ja, das ist in der App. Na, nix in der App. I believe you are ready. Return to Karak Castle, seat of King Tabor of Karak. Fight through his banner lords and find him. Das ist schon wieder so beschissen laut, I must know if he has succumbed to the shadow. Frankie Boy! Ja, das ist in der, was? Weiß ich nicht, was man damit sagen will. Schluss jetzt mit Dingen. Also, jetzt passt Obacht. Raid Shadow Legends, meine sehr verehrten Damen und Herren. Im Prinzip ist Raid Shadow Legends ein Autobattler, aber was den so besonders macht, du hast Helden. Die kannst du leveln. Und das funktioniert sogar in Diablo. Ist das zu laut? Warte mal, ein bissel runter. Ist der Desktop-Sound zu laut? Ich weiß es nicht. Ja. So. Gut, egal. Was ich auf alle Fälle einmal gemacht hab, ist, du hast am Anfang zwei Starthelden, das ist einmal ganz wichtig, die kosten auch nix. Ich hab übrigens noch überhaupt nix gefunden, wo man irgendwas kaufen kann. Was ich auf alle Fälle überhaupt nicht schlecht find, du kannst nirgendwo hinklicken. Grafisch ist auch ziemlich in Ordnung. Ich mein, es bewegt sich auch ein bissel was und so weiter und so fort. Du kannst einen Haufen Scheißdreck freischalten, was dich halt ansuchtelt wie ein Behinderter. Es ist immer noch zu laut. Ich kann halt, leider Gottes finde ich keine, haben wir schon so weit. Wenn ich da jetzt auf Escape drück, Spiel beenden, möchtest du das Spiel wirklich beenden? Abbrechen. Schade. Es gibt keine Optionen. Das ist ein bissel dumm. Aber gut, da werden wir schon durchkommen. Ich fürchte nämlich, man kann nirgendwo hinklicken, weil wir immer noch im, ja, wie soll ich sagen, im Tutorial sind. Und das find ich schon gar nicht schlecht gemacht. Da, ja, da links, da drüber, nein, kann man auch nicht. Ich kann nirgendwo hinklicken. Das ist aber auch gar nicht schlecht. Weil das Einzige, wo man hinklicken kann, sind diese Punkte, die aufleuchten. Also du kannst im Prinzip gar nix falsch machen. Das Spiel bringt dich im Prinzip, leitet dich. Du kannst nix verkehrt machen. Aber du musst halt ein bissel lesen. Also jetzt pass Obacht. Mit dem jetzt da einfach nicht treffen. Es ist ein Autobattler, du hast Helden, die leveln. Und das ist einfach super. Das fixt dich einfach an. Das ist in jedem Spiel das Gleiche. Jetzt gehen wir einfach mal da herunten auf Schlacht, wunderbar. Und dann sieht man schon, es gibt verschiedene Spielmodi. Da herum haben wir unsere Ressourcen. Ich gehe mal schwer davon aus, dass man später da auf die Plus-Buttons und so weiter sich das Zeug dann kaufen kann. Aber du musst es nicht. Du kannst es da halt auch da spielen. Das ist das Allerbeste dabei. Na? Und deswegen habe ich gesagt, man, grafisch auch, es ist natürlich auf Mobilgeräte ausgelegt, da kann man sich jetzt nicht drüber beschweren. Und es gibt verschiedene Spielmodi, Dungeons, Fraktionskriege, Arena. Und die tät ich natürlich schon gern, wie soll ich sagen, freischalten mit der Zeit. Und gehst du auf die Kampagne, ja, ich mein, ich sag dir, wo du hinklicken und du kannst eh nirgendwo anders hinklicken. So, aber was ist, kann ich da das wieder zumachen? Nein, kann ich auch nicht. Gut, Kampagnenkarte. Mann, die schauen schon ziemlich, ziemlich finster aus, oder? Da voll der böse Drache und voll der böse Vampir. Und da ist, glaub ich, der Schwierigkeit. Warte, ich geh mal schnell auf Zeiten. Das, glaub ich, ist der Schwierigkeitsgrad. Bin mir aber nicht sicher, den kann ich auch nicht anklicken. Ich weiß nicht, was da los ist. Und ganz ehrlich, für ein scheiß Handyspiel schaut das richtig gut aus. Ja, der Soundtrack ist auch gut, deswegen hab ich ihn einmal laut lassen, weißt du eh, was ist. So, gehen wir da mal drauf. Und ja, du kannst nix verkehrt machen, Alter. Du kannst nirgendwo hindrücken und irgendwas falsch machen. Du drückst einfach im Prinzip immer auf Weiter. Und weiter, schauen wir mal ein bissel, was das ist. Schloss von Karak. Das ist im Prinzip die Kampagne und da müssen wir jetzt durchlaufen und die Viecher zerpimmeln. Wir haben ein Leben, 1 bis 3 Sterne, weiß der Teufel, was das bedeutet, das werden wir schon noch herausfinden. Wir haben ein Zweier-Set, Lebenspunkte plus 15 Prozent. Das glaube ich, das passiert, wenn du, wir haben diese zwei Helden in unserem Paket und haben in Abschnitt 2. Wie ich schon gesagt hab, wir haben Abschnitt 1, hab ich halt offstream schon gemacht, um einmal zu sehen, ob es überhaupt funktioniert. Und ja. Was ich festgestellt hab, ist, a jede Schlacht, wo du deine Viecher einschickst, kostet 4 Energie. Insgesamt haben wir 18. Und die ladt sich langsam wieder auf. Du kannst natürlich dafür zahlen, dann geht's schneller, ist ja eh klar, aber das musst du nicht. Ja? Musst du nicht machen. Mit dem jetzt einfach, was uns gesagt wird, Drücken mer da auf Schlacht, dann schauen mer mal, was da los is. Aura-Fertigkeiten, steigert Lebenspunkte von Verbündeten in allen Schlachten um 15 %, Level 30, bla bla bla. Ich hab ehrlich gesagt auch noch absolut keine Ahnung, was das alles bedeutet. Aber das is unfassbar gut gemacht, die Tutorial, das wird uns schon zeigen, was da los is. Das is ja gar net, das sechst du dann von selber. Und das Allergeilste is, du musst das selber net spielen. Also du kannst das selber spielen, dann is es so Final Fantasy mäßig. Oder du drückst einfach auf Auto, dann kannst du dich zurücklehnen und einfach zuschauen. Das is eigentlich schon geil. Das is gemütlich gemacht, einfach gemütlich einmal e halbe Stund da reinpimmeln. Pff, warum nicht? Warum nicht? Versteh ich net. Ich versteh net, warum das Spiel en Ruf beieinander hat. Ich versteh net. So, was hammer mehr? Mir hammer 6 von 10 Goldmünzen, e paar Silbermünzen. Ich hab keine Ahnung, für was das is. Allerdings kostet jetzt natürlich der Start der Kampagne, kostet uns 4 Energie. Und deswegen, da hauen mer jetzt einfach einmal rein und schauen, was passiert. Und jetzt verpisst eich, ihr Affentypen. Okay, bye.